Moin Moin und herzlich willkommen, liebe Zuschauer und Abonnenten, zu einem weiteren Kaffeekränzchen mit Dengoku. Kaffeekränzchen wird es heute nicht werden, wir haben schon spät abends, wir haben es jetzt, Moment, da muss ich mal schauen, 22:21 Uhr. Bin vorhin nach Hause gekommen, hab zwei Momente gehabt. Davon will ich mal ein bisschen was erzählen, mal wieder so ein bisschen Vlog-Action. Ich komme auch nochmal auf das leidige Thema Dragon Ball Xenoverse 2. Also auf das Thema kommen wir nochmal zurück. Und ja, das Thema wird sich aber jetzt auch endlich beendet sein. Also, erstmal fangen wir damit an. Ja, die nächsten drei Aufnahmen, also morgen das Video ist zerstört. Wieder die Probleme. Ich weiß jetzt aber, woran es liegt. Und dann kommt, glaube ich, noch eins oder noch zwei kommen dann. Und ja, der Fehler ist, oder das Problem dabei ist, dass mein PC anscheinend nicht leistungsstark genug ist, um mit der HDPVR 1080p aufzunehmen. So werden die Aufnahmen nämlich zerrissen. Das habt ihr jetzt im letzten Part von heute. Ich lade das heute noch hoch, das Video. Also heute jetzt weiß ich ja schon wieder nicht, 6. Februar. Ich weiß nicht mehr, wie der Part heißt. Boah, wie es heißt. Ausziehen mit Dengoku. Moment. Das ist wunderschön. Auf jeden Fall. Oh, das sieht so wunderschön aus. Total, dieser Bart, dieser fette Kratzer. Hier war meine Tochter übrigens. Bei einer Knuddelattacke hat sie gekratzt. Auf jeden Fall habe ich jetzt die PlayStation 4 auf 720p runtergestellt, runterskaliert. Ich hatte am Samstagabend wieder Aufnahmesession mit dem guten Phil für Digimon Story Cybersleuth und da sind die Aufnahmen weder zerstört noch irgendwas anderes. Das ist ja auch PlayStation 4 und ich glaube, das funktioniert jetzt, weil 720p schafft der PC. So, vergebt mir, das ist das erste PlayStation 4 Projekt, was bei mir kommt. Lüge ich jetzt? Ja, das ist das erste PlayStation 4 Projekt, was ich aufnehme. Oder? Ja. Nee, es ist das erste. Es ist tatsächlich das erste. Vergebt mir diese ganzen Fails, dass das so blöd läuft. Also ich finde es auch nicht toll, vor allem weil das ganze Projekt auch ein bisschen kaputt macht. Aber naja, man wächst ja an den Aufgaben und so, ne, an den Herausforderungen. Naja, wir wollen noch ein Unboxing machen, das wird auch im Titel stehen. Ich habe nämlich Post bekommen von dem guten, ich vergesse deinen Namen, oh Gott, wie peinlich, von dem guten Patrick Seven. Der alte Masochist, der mich gerne leiden sieht, der hat gesagt, dass er mir ein Spiel schicken möchte. Erst hatte er, glaube ich, überlegt Dead Space. Kenne ich aber schon das Spiel und ich finde es nicht so toll. Und dann hat er gesagt, er hat schon eine andere Idee für ein Spiel, wo er mich leiden sehen möchte. Also ich habe die Vermutung gehabt zuerst, als er das schrieb, dass das vielleicht Alien Isolation sein könnte für die PlayStation 4. Aber das habe ich auch für die PlayStation 3 und auf dem Together-Kanal mit dem Superboat 1992 gespielt gehabt. Naja, ich bin gespannt, was da drin ist. Das packen wir gleich aus. So, Thema Xenoverse abgehakt. Mit dem Abonnenten habe ich auch nochmal, also er hat auf meinen Kommentar reagiert. Ich habe unter einem Video einen Kommentar geschrieben, nochmal, warum er meine Parts denn lahm findet und so. Das waren wohl die ersten 10 Parts, die so lahm waren und dann ist das erst richtig losgegangen. Aber das ist meistens so, finde ich, bei Projekten, dass die richtige Action, oder er hat nur auf meine Ausraster gewartet. Das kann natürlich auch sein, ne? Ihr wollt mich alle leiden sehen und schreien. So. Anderes Thema. Fitness-Tagebuch. Ja, es ist Februar. Ich wollte eigentlich schon längst mit meiner Vorbereitung starten. Sagen wir es mal so. Aber ich habe Problemchen. Und zwar ziemliches Aua im Rücken und in der Schulter. Bin damit beim Orthopäden gewesen. Der sagte, das ist eine Schleimbeutelentzündung. Also bei jeder Bewegung fing er an zu knacken und weh zu tun. Hat dann Physiotherapie verschrieben gekriegt dafür. Also ich finde Physio ist kacke. Also es bringt bei mir irgendwie gar nichts, habe ich so das Gefühl. Die eine Physiotherapeutin ist auch krank im Moment. Das heißt, die Termine verschieben sich auch immer wieder. Und ich soll das eigentlich zweimal die Woche haben. Habe das jetzt einmal in einer Woche und in einer Woche hatte ich es sogar gar nicht, weil ich ja arbeitstechnisch auch noch eingebunden bin, so, ne? Richtig Vlog-Style heute, cool, das freut mich. Die meisten werden sowieso nicht alles gucken, deswegen, meh.
Ich werde aber auch nicht in die Beschreibung schreiben, bis wohin ihr gucken müsst, um was Bestimmtes zu sehen. Da bin ich heute noch faul. Auf jeden Fall kann ich nur Beintraining machen. Ich war zweimal laufen. Das erste Mal war sehr schmerzhaft. Meine Knie haben ziemlich wehgetan. Das zweite Mal war schon besser. Zeittechnisch war es schlechter. Aber ich komme langsam wieder in den Rhythmus rein und in Bewegung. Und mit meinem schönen Geburtstagsgeschenk, was Geburtstag? Ja, es war Geburtstag. Geburtstagsgeschenk Pokémon Go Plus. Kann ich sogar unterwegs als Pokémon fangen. Ich bin so süchtig nach diesem Spiel. Das ist unfassbar, Leute. Ja. Laufen, Beintraining. Und das ist blöd. Ich mache auch Bauch und unteren Rücken, aber das ist kacke. Ich habe auch eine ganz schöne Plauze gekriegt jetzt so über den Winter, weil ich auch, ich glaube, einen Monat nicht trainiert habe oder zwei. Also ich bin echt faul geworden. Werde ich jetzt aber wieder ändern. Genauso auch meine Ernährung. Ich habe mich mega lange jetzt schlecht ernährt, alles Mögliche gegessen und so. Das ändert sich jetzt ab morgen. Heute habe ich noch mal ein bisschen Quatsch gegessen, gestern Abend auch noch mal. So als Abschied, sage ich mal. Aber ab morgen geht es wieder richtig los. Vor allem dadurch, dass meine Zahnspange ja auch schon eine Weile weg ist, kann ich jetzt auch wieder Nüsse essen und so. Und zum Frühstück, ich zeige euch das jetzt einfach mal. Vielleicht interessiert euch ja, was ich so zum Frühstück dann esse. Definitiv wichtig für jeden Kraftsportler oder Sportler allgemein, Haferflocken. Haferflocken mit 1,5% Milch. Dazu ein Scoop, also 30 Gramm Proteinpulver mit Blueberry Cheesecake Geschmack, mega lecker. Dann als Crunchy-Effekt in meinen Haferflocken gibt es dann die hier. Die finde ich ganz gut. Da ist kein Zucker drin oder sowas. Sind aus Dinkel, doch Fruchtzucker ist mit drin, aber Fruchtzucker besser als Industriezucker, finde ich. Also Fruchtzucker finde ich in Ordnung. Kakao ist da auch drin, aber entölt und entölt ist immer super. Also 4,3% entölt. Ja, kühl trocken lagern. Finde ich ganz gut. Sind super gesund. Was will man mehr? Und dazu kommt dann noch da rein eine Banane, ein paar Weintrauben. Also ich verzichte in meiner Ernährung wieder auf Weizen und auf Industriezucker, falls euch das interessiert. Ich werde natürlich auch zu Zuckeralternativen greifen, wie Fruchtzucker zum Beispiel, finde ich ganz gut. Aber Fruchtzucker dann mal auch nur aus Obst wie Bananen oder sowas. Und ja. Zum Braten benutze ich auch nur noch Kokosöl. Habe ich vorher auch schon die ganze Zeit, hatte aber keins mehr da. Habe mir jetzt aber wieder Neues besorgt. Das liegt jetzt da vorne, das hole ich jetzt aber nicht her. Dann gibt es da Chiasamen. Ich glaube, ein kleiner Scoop. Ich weiß nicht, wie viel Gramm das dann sind. Mega geiles Zeug mit Omega-3-Fettsäuren. Eine Quelle pflanzlicher Fette mit Omega-3-Fettsäuren. Kriegt man eigentlich nur durch Fisch. Fisch gibt es nämlich morgen auch, oder besser Meeresfrüchte gibt es morgen. Morgen gibt es nämlich Frutti di Mare, ohne Zusätze, einfach nur gekocht, ohne Salz, ohne Zucker, ohne alles. Weil ihr müsst da echt mal drauf gucken, wenn ihr einkaufen geht. Überall ist Zucker drin, das ist unfassbar. Und also Meeresfrüchte, asiatisches Gemüse, auch ohne irgendwelche Zusätze, einfach das rohe Gemüse. Dazu gibt es dann noch das hier. Passierte Tomaten, daraus mache ich mir dann eine schöne Soße. Und Reis. Reis, ganz viel Reis. Reis ist so lecker. Ich hasse Reis. Aber naja, was muss, das muss. Und in der Zwischenmahlzeit greife ich dann gerne zu sowas dann, weil ich das ja wieder essen kann. Sonst habe ich mir einen Proteinshake zwischendurch getrunken als Zwischenmahlzeit. Ist aber auch nicht das Wahre, ne? Also ich habe auch lieber was zu kauen. Dadurch, dass die Spange weg ist, kann ich das wieder. Das war die hier. Paranusskerne. Wenn ihr eure Ernährung auch umstellen wollt und ihr wollt Nüsse als Zwischenmahlzeit, also Nüsse sagt man immer, ja, die machen Fett, weil die ungesund sind und so. Nüsse sind mit am gesündesten, haben einen riesigen Anteil an Protein und haben zwar auch viel Fett, aber das sind gesunde Fette, die können den Stoffwechsel nochmal ankurbeln. Deswegen sind Nüsse als Zwischenmahlzeit gut. So. Jetzt kann ich im Moment keinen Oberkörpersport machen, muss halt alles schonen. Versuche trotzdem dann weiter im Training, jetzt wieder ins Training reinzukommen, weil ich ja echt lange nicht mehr trainiert hatte und faul geworden bin, aber naja. Wenn es euch interessiert, mache ich weiter ein Fitness-Tagebuch, die zweite. Und dann schauen wir mal, wo es mich so hinführt. Wie viel Akku habe ich noch? 28% geht. So viel dazu. Genau, der andere Schockmoment, bevor wir jetzt zum Unboxing kommen. Ich habe Post gekriegt. Und das ist jetzt vielleicht Lästern über Tote oder sowas.
Aber dazu muss ich gleich sagen, ich hatte niemals Kontakt zu meinem Vater. Niemals. Er ist verschwunden, als ich noch klein war. Ich glaube 3, 4, 5 war ich da. Ich kann mich da nicht mal mehr dran erinnern. Hatte einmal mit ihm telefoniert, da war ich in der Sozialassistentenausbildung vor der Erzieherausbildung, weil er die Unterlagen zurückschicken sollte. Und meinte er nur, du bist also der Rotzbengel, bla bla bla. Man redet nicht schlecht über Tote, aber ich will euch das mal ein bisschen so erzählen, warum ich jetzt so einen Schockmoment hatte. Und zwar ist der nämlich gestorben. Ich will jetzt kein mein Beileid oder sowas hören, weil ich habe keinen Kontakt zu ihm, ich habe da keine Emotionen drin oder sonst irgendwas. Und ich habe jetzt Post bekommen vom Anwalt, dass seine Frau und seine anderen Kinder, die er gekriegt hat, ich habe ja übrigens noch 2 Schwestern und 2 Halbgeschwister, junge Mädchen, glaube ich, stand da drin, glaube ich, junge Mädchen, die haben auf jeden Fall das Erbe abgelehnt. Und nun sollen die ganzen Kosten für die Beerdigung, wo ich nicht dabei war, die ich nicht organisiert habe oder sonst irgendwas, soll ich jetzt tragen und meine beiden Schwestern. Das sind immerhin knapp 2500 Euro. Nein, hallo, sag mal, spinnen die eigentlich? Die machen da eine fette Beerdigung und sowas und ich habe keinen Kontakt zu ihnen und der hat sich niemals Mühe gegeben, sonst irgendwas und ich soll jetzt die Beerdigung zahlen? Da sind die schief gewickelt. Ist vielleicht fies, viele können das nicht verstehen. Glückwunsch an die, die einen Vater haben. Ich will genauso auch ein guter Vater für meine Kinder sein, der immer da ist. Auch wenn ich getrennt bin von meiner Ex-Frau, will ich trotzdem mein Bestes geben, dass es den Kindern gut geht, weil das ist für mich das Wichtigste dabei. So, und dann, ich kann keinen Mann verstehen, der keinen Unterhalt zahlt, der sich keine Mühe gibt wegen seinen eigenen Kindern, vor allem die erstgeborenen Kinder und ja. Ihr wisst, die von euch, die Trennungskinder sind und dasselbe kennen, dass der Vater einfach flutschdiwupp weg ist und sich niemals kümmert und sowas, die können es nachvollziehen und ja, so viel dazu. Werde da natürlich gegen angehen, bis zum 17. Februar soll ich es zahlen. Ich werde da morgen, also der Brief war heute übrigens im Postkasten, ich habe niemals Post gekriegt wegen Ablehnung des Erbes oder sonst irgendwas. Da müsst ihr euch mal überlegen und dann kriege ich sowas, dass ich das jetzt innerhalb von, wann mal, wie viel? 6. haben wir heute, habe ich gesagt, ne? Innerhalb von 11 Tagen soll ich mal eben die Kohle zahlen. Die spinnen echt, egal. Ich werde mich darum kümmern, das Thema, ich sehe voll müde aus, ich bin auch scheiße müde, Leute. So, das ist mal wieder ein Mega-Vlog, Alter. Jetzt kommen wir zum Unboxing. Das Spiel von Patrick 7. Da ist noch ein schöner Brief mit drin. Versuche natürlich, das irgendwie so hinzukriegen, dass, ja, meine ganzen Lebensmittel hier noch. Ich freue mich schon darauf, meine Ernährung wieder umzustellen, Stoffwechsel wieder antreiben. Wenn da ein Brief drin ist, versuche ich natürlich den Brief als erstes mit rauszuholen, dass Sie den lesen können. Ja, da fühlt sich an wie ein Brief. Es ist ein sehr langer Brief. Aber Patrick 7 ist ja auch bekannt dafür, dass er immer viel schreibt, also in seinen Kommentaren auch. Mag ich echt gerne sowas. Oh Gott, oh Gott. Dann lese ich mal und ich lese ja so gerne vor. Grüße Senpai. Herzlichen Glückwunsch dazu, dass du bestimmt nicht die letzten 2 Minuten damit zugebracht hast, dieses Paket mit einer Hand ohne Schere. Das war... ja, dass du bestimmt nicht die letzten 2 Minuten damit zugebracht hast, dieses Paket mit einer Hand und ohne Schere zu öffnen, weil du garantiert super vorbereitet warst, wie halt immer. Ey, Alter! Ja, der Kerl kennt mich halt, ne? Aber war gut, dass er so ein Paket genommen hat, weil das ließ sich leicht öffnen. Ich hoffe, du verzeihst mir diese unpersönliche Art des Schreibens. Aber wenn ich bedenke, wie fließend du Handgeschriebenes immer vorliest und was für eine Sauklaue meine eigene Handschrift ist, ist diese Methode letztlich für uns beide vorteilhaft. Alter, man merkt, du verfolgst mich echt lange, ne? Ich hatte ja ursprünglich geplant, dich mit Dark Souls zu quälen, da du dich ja noch immer vor Toumon Insane oder in Sahne drückst. Seit über einem Jahr übrigens schon. Ich weiß, ich hab's auf dem Schirm. Ich habe im Moment gar keine Zeit. Immer wenn ich denke, so am Wochenende, komm, heute machst du Livestream, spontan Livestream, machst das Spiel endlich. Immer irgendwas anderes oder man will einfach mal Ruhe haben. Es tut mir leid, es kommt noch. Und ich genieße es ja auch sehr, dich bei solchen Spielen ein wenig leiden zu sehen. Und habe daher reichlich überlegt, wie ich da Ersatz schaffen könnte. Doch dann habe ich mich umentschieden. Stattdessen habe ich dir jetzt also eines meiner absoluten Lieblingsspiele geschickt. Mit wunderschöner, fesselnder Geschichte, interessanten und liebenswerten Charakteren, super Grafik,
vor allem in den Cutscenes, sowie einem sehr gut gemachten Kampf- und Levelsystem. Mein bester Freund, der auch Digimon World 4 so gut kennt, und ich haben dieses Spiel zweimal durchgespielt. Beide Male mit um die 100 Spielstunden. Es geht zwar auch schneller, aber wenn man sich alles ansehen, alle Nebenquests machen und die Charaktere aufs maximale Level bringen will, dann kann das dauern. Wie, ein bisschen wie Final Fantasy gerade, ne? Am meisten Spaß macht das Game auch definitiv, wenn man es zu zweit spielt, was bei dem Kampfsystem ohne weiteres möglich ist, aber auch alleine kommt man gut durch. Ob als LP oder einfach nur zum Privatzocken kann ich dir dieses Spiel jedenfalls nur wärmstens empfehlen. Auch wenn ich deine Reise natürlich gerne verfolgen und dir vielleicht auch wieder den einen oder anderen Tipp geben wollen würde. Und nein, ich versuche ganz bestimmt nicht, dich gerade einfach nur in Sicherheit zu wiegen. Ich habe das gerade wirklich gedacht, der tut gerade nur so. Damit du nicht damit rechnest, dass nach ein paar Spielstunden die Story plötzlich total deprimierend und verstörend wird. Selber will ich nie tun. Jetzt wird's eigenartig. Jetzt habe ich ein anderes Spiel im Kopf. The Last of Us würde ich jetzt sagen. Ach ja, Teil 2 ist auch gleich dabei. Zudem kann ich aber noch nicht viel sagen. Mein Kumpel und ich sind gerade bei Final Fantasy XIII. X 13? Nein. Ist das 13? Und wenden uns danach erst wieder Tales of Xillia 2 zu. Versucht doch den Namen dreimal ganz schnell hintereinander zu sagen. Xillia 2, Xillia 2, Xillia 2. Nee, Tales of Xillia 2, Tales of Xillia. Oh Gott. Also dann, dir viel Spaß mit diesem kleinen Geschenk und wir sehen uns sehr bald in den Kommentaren wieder. MFG, Patrick 7, Patrick 7. Also, was ist es jetzt? Ist es ein Liebesspiel? Ist es ein böses Spiel? Das erfahrt ihr heute nicht mehr. Ey, wir sind fast bei 20 Minuten. Der zweite ist aber nicht Final Fantasy X, ne? Aber das habe ich nämlich schon. Jetzt habe ich Probleme beim Auspacken. So, ich gucke da erstmal, ich gucke mit euch zusammen da in die Kamera. Ach, hat er doch geschrieben. Tales of Xillia. Tales of Xillia 2. Cool. Also ganz ehrlich, ich kenne das Spiel nicht. Also es ist schon so ein Genre RPG, glaube ich. Es ist PlayStation 3, okay. Das Schicksal von Rize, Maxia und Olympios liegt jetzt in deinen Händen. Folge Jeet, oh Gott, was sind das für Namen? Mattis und Mila Maxwell, die aufbrechen, um eine mächtige Waffe, die der Welt das Mana entzieht, zu zerstören und das Gleichgewicht wiederherzustellen. Begleite Ludger, der Lutscher, und Elle, ein Jahr nach dem dramatischen Ende des ersten Teils von Tales of Xillia, oh Gott, ich habe jetzt schon Probleme, Xillia, auf ihrer Reise ins Land, Kanaan. Ihre Entscheidungen werden viele Leben für immer verändern. Das klingt echt episch. Aber da bin ich echt gespannt. Danke, Patrick. PlayStation 3, sehr gut. Dann kann ich das auch mal wieder auf... Nein. Dann muss ich die... Ah, okay. Ja, ich habe schon einen Plan. Ich habe einen Plan, Leute. Passt schon. Schön. Da freue ich mich, wirklich. Cool. 2 Spiele auf einmal. Das heißt, ein doppeltes Let's Play so gesehen. Das kann man online spielen dann? Kannst du mal in die Kommentare schreiben, ob man das dann online spielen kann. Weil sonst wüsste ich auch schon, mit wem ich das dann zusammen spielen würde. Jo. Mal gucken. Aber Leute, ich habe jetzt mehr als genug geschnackt. Ich sehe scheiße müde aus. Und ich bin auch scheiße müde und will ins Bett. Dieses Video wird wahrscheinlich jeder von euch erst morgen irgendwann sehen. Das Licht ist hier so kacke. Und mein Chaos hier auf dem Tisch. Also Leute, wie gesagt, entscheidet mal, wollt ihr Fitness-Tagebuch sehen? Dann macht doch mal einen Kommentar und gebt den Daumen hoch, so Fitness-Tagebuch, und jeder, der das möchte, gibt den einfach einen Daumen hoch, diesen Kommentar. Dann weiß ich, ob da Interesse besteht. Mal gucken, wie ich das dann aufziehe. Ich wollte ja auch mal so einen Trainingstrailer machen. Mir fehlt nur die Kamerafrau oder der Kameramann dafür, obwohl ich könnte jetzt eben, ich weiß jemanden, den ich fragen könnte dafür, ne? Ja.
Mehr kann ich gar nicht sagen, ich schlafe gleich ein. Also, haust da rein, schaust rein, bis zum nächsten Mal und tschüss. Euer Dengoku, Senpai. Und jetzt ist das so blöd, weil ich muss nämlich jetzt nochmal extra den Knopf drücken. Also jetzt.